Und das kostet zusammen. Ich bin so am Sterben, ne? Das ist so scharf. Rating 1 bis 10. 10 von 10 wirklich. Vom Preis, wenn es richtig geschmeckt hat, dann leckt man die Soße sogar ab. Ja Leute, willkommen zu einem neuen Video. Heute noch ein Food Review in Bali. Wir fangen heute an, nehmen euch bei mehreren Tagen mit, weil wir ganz viel probieren. Wir sagen euch immer den Preis und die Bewertung vom Geschmack. Heute probieren wir Mie Ayam Bakso. Mie Ayam Bakso. 10.000 Rupiah kostet das, ungefähr 50 Cent, ein Teller. Wir haben uns jeder 2 Teller geholt. Probieren das Ganze und geben gleich unsere Bewertung. Sind so Teigbällchen mit Hähnchen gefüllt. Es gibt einmal Barbie und einmal Ayam. Ayam ist Hähnchen, Barbie ist Schwein. Wir nehmen immer Hähnchen. Dann gibt es Nudeln, immer Suppe, Gemüse, Fleisch. Hier auch Hähnchen. Sehr, sehr lecker. Dann gibt es immer hier ganz viele spezielle Soßen. Also scharfe Soßen, die sind richtig lecker. Die mache ich auch immer drauf. Marbo und ich genießen immer momentan richtig scharf, weil das hilft auch anscheinend, die Sachen besser zu verdauen und reinigt so den Magen. Dann gibt es hier noch irgend so ein anderes Zeug. Falls ihr wisst, was es ist, schreibt es in die Kommentare. Wir haben keine Ahnung. Vielleicht Essig. Essig kann sein. Und dann hier noch so Classic Soja. Sehr, sehr cooler Laden. Also meine Bewertung von dem Essen ist wirklich eine 10 von 10 für den Preis. Wir holen uns immer so 2-3 Teller, das heißt pro Person 1 Euro bis 1,50 Euro. Super lecker für ein Mittagessen. So beißen wir mal in den ganzen Lachs rein. So lecker. Und was ich noch zeigen wollte, einmal hier diese Bakso Ayam von innen. So sieht das aus. So Teig mit Hähnchenfleisch. Mega lecker. Top, wirklich top. Wenn ihr in Bali seid, in Indonesien, probiert das auf jeden Fall aus. Hier ganz spontan, wir fahren hier so lang, wir wollten eigentlich was essen gehen. Auf einmal sehen wir hier, ist alles voll mit Märkten und so, weil Sonntag ist anscheinend. Und die checken wir jetzt ab. So sieht das Ganze hier aus. Da kann man anscheinend so spielen wie Kirmesmäßig. Und hier kann man so richtig viel essen. Es sind so richtig viele kleine Essensstände. Und hier die ganzen Leute sind so dumm. Die parken hier und müssen bezahlen. Wir haben aber da hinten an so einer Straße geparkt. Voll viele kleine Läden. Weißt du, was wir machen? Wir müssen uns daneben stellen, hören, wie viel die sagen. Ja. Und dann sagen wir, ja, same price. Wir sind hier echt die einzigen Weißen, ne? Das ist daheim, wo die meisten Leute sind, weißt du? Ja, da ist dann am besten. Das ist am besten. Hier ist voll, da muss lecker schmecken. Gibt's überall so Klamotten, Schuhe. So ein richtiger Markt, das ist so ein bisschen wie Kirmes, aber so auf Indonesisch angelehnt. Wir sind jetzt hier bei so einem Markt und essen Mie Bakso Ayam. So sieht das Ganze aus. Wieder mit, glaube ich, Hühnchen. Dann Bakso-Bällchen, die sind ein bisschen kleiner diesmal. Und Nudeln. Probieren wir hier wieder die Soßen. Dann geben wir davon ein Rating. Ich glaube, diesmal war aber 10k. Ne? Jetzt wird das hier gegönnt. Sieht sehr, sehr gut aus. Ich glaube, sogar ein bisschen größere Portion. Jetzt Mie Ayam Bakso. War übelst lecker wieder. Dasselbe gegessen beim anderen Laden. Hier bei so einem Imbiss. Ist mega lecker gewesen. 10 von 10. Da waren sogar so kleine Chips. War mega lecker, wirklich. Die haben sich auch voll gefreut, dass ich einen zweiten Teller genommen habe. Freuen sich immer richtig krass darüber. Ja. Über jeden Kunden. Ja, ich richtig finde das nett. richtig krass, dass wir immer so 2 Teller oder 3 Teller holen. Auf jeden Fall, jetzt hat Marbo noch was anderes geholt. Und zwar sind das so, Spieße. ist das so Chicken. Ich glaube, Satay oder so heißt Satay Ayam. Mit Erdnussbuttersoße, richtig geil. Sieht krass Boah. aus. Ist interessant, ist auf jeden Fall anders. Aber Ayam war Ist Hähnchen. nice. Ja, Ayam ist Hähnchen. Ja. Kann man machen. Marbo sagt also Hähnchenspieße Die wurden mit richtig geil so gebraten. Erdnussbuttersoße. Ja. Boah, sieht sehr interessant aus. Probiere ich auf jeden Fall jetzt. 15.000, das sind auch wieder so. Für 10 Stück so. Aber die Erdnussbuttersoße ist wirklich gut. Ist krass, Ihr müsst ne? wirklich mal nachgucken im Internet. Indonesische Erdnussbuttersoße. Mega lecker. Auch richtig gut, glaube ich, zum Zunehmen. Proteine und so, das sind da drin. Also Erdnussbuttersoße, voll geil. Haben wir einmal sogar in Australien gegessen, bei der zweiten Gastgeberin. Ja, Mega lecker, Vergleich so. wirklich. So 8 von 10 würde ich sagen. Ist ehrlich geil. Also Jungs, wenn es richtig geschmeckt hat, dann leckt man die Soße sogar ab. Boah, Marbo hat es richtig geschmeckt. Ja, okay. Und dafür Geld bezahlen. Spieße sind schon wieder alle weggehauen worden. Ja, das ging richtig schnell. War brutal. Ja, komplett voll. Ein Spieß einfach so einbissen, dann wurden die weggefetzt. Hier auch schon ein bisschen voll gekleckert. Dann hat es auch richtig geschmeckt. Top, wirklich top Essen hier. Ja, kann sein, keine Ahnung. So, wir haben uns jetzt einen Krebs geholt bei diesem Stand. Voll mega cool. Die hat bei uns sogar mehr Schokolade drauf gemacht. Bei den meisten, wahrscheinlich hat sie auch ein bisschen uns abgezogen. Weil bei den meisten ist glaube ich immer 10k für normale Schokolade. Ja. Bei uns war 15k. Ja. Aber bei uns hat sie so Die 2 hat Schippen richtig viel Schokolade Schoko drauf gemacht und am Ende nochmal abgestrichen. Bei den anderen hat sie immer nur eine Schippe drauf gemacht. Ja, also sehr Sie hat korrekt. gegönnt. Aber auch ein bisschen abgezogen. Also Ja. plus minus 0. Ja. Aber der Lachs sieht auf jeden Fall sehr, sehr nice aus. Und? War auch schon ein geiler Teig. Oh, nice. Aber schmeckt sehr gut, würde ich sagen. Schon nice, wie was Süßes zu essen. Der Teig ist sehr geil. Also ich würde dem Ganzen so eine 8 bis 9 von 10 geben. Ist sehr lecker gerade. Für den Preis kannst du gar nicht vergleichen mit Kirmes oder so. Ist halt so günstig. Ja. Ne? Jetzt in unserem Laden, wo wir auch immer sonst hingehen. Und ich probiere hier diesmal ein Bakso Bolo. Das ist ein bisschen anders als bei den anderen Läden. Die haben hier so richtige Knochenstückchen drin für den Geschmack.
Aber das ist sehr, sehr lecker. Dann probieren wir mal. Sehr, sehr leckere Suppenbrühe, wirklich. Rating 1 bis 10? 10 von 10, wirklich. 10 von 10? Ja, und Spaß. Und vom Preis 15k, ne? Ja. Sehr stark wieder, sehr stark. Nächstes Food Review, Nasi Jingo. Wir sind da, wo Fritz Meinecke war. Hoffentlich habt ihr den Vlog schon gesehen. Ja. Aber jetzt probieren wir das hier. Das kommt noch ins Food Review rein. Deswegen Ei mit, keine Ahnung, Bohnen oder so, Nüssen, Reis. Mega lecker. Sieht gut aus. Okay, das ist jetzt die zweite Portion, Jungs. Das ist Mega richtig lecker. Das ist auch so Erdnussbutter irgendwie. Das hier so knackig mit Nüssen. Mega lecker. Hier noch Soße. 10 von 10, wirklich. Hähnchen, Ei, Reis, Ja. Nudeln, mega lecker. Ja. Wirklich 10 von 10. Nächstes Food Review jetzt hier im Start. So sieht das Ganze aus. Chicken mit Reis. Schön Chicken mit Reis Ja, und dann so Soße. eine Soße. Ich weiß nicht mehr genau, wie die hieß. Auf jeden Fall, wie jeder von uns hat jetzt 2 Chicken und 2 Portionen Reis. Das Ding ist, wir haben kein Besteck, das heißt, wir müssen mit Fingern essen. Ja. Auch den Reis. So, jetzt haben wir das hier ganz probiert. Schmeckt übelst lecker. Ja. Wie hieß das nochmal? Ayam, Nasi ist halt der Reis. Ja, einmal Ayam, Nasi. Und Sambal war, glaube ich, die Soße. Das ist so scharfe Soße, mega lecker. Die knallt richtig rein bei mir. Chicken wie bei KFC. Und dann essen wir jetzt einfach hier auf dem Boden und essen das so. Mega lecker. Also wirklich vom Preis her auf 10k gewesen für eine Portion. Mega geil, mega lecker. Ich liebe diese Schärfe. Also für mich ist es gerade wirklich eine 10 von 10. Ich feiere Ja, das ich richtig. auch. Für mich Ich auch. feiere das richtig. Jungs, ich bin so am Sterben, ne? Das ist so scharf. Ich musste gerade die ganze Zeit mein Gesicht waschen, mein ganzer Mund brennt, Junge. Ich habe noch nie so scharf gegessen, mein ganzes Leben, Digga. Augentränen, Nase läuft, Junge. Ey, du hast eine ganz andere Soße als ich, ohne Was Spaß. du laberst, du übertreibst richtig. Du holst hier richtig rum. Der läuft die ganze Zeit rum und kann nicht mehr Du atmen. hast keine Ahnung, Der trinkt die Junge. ganze Zeit Leitungswasser, du kriegst so Paranosse. Ich hab- Du kannst nicht mehr atmen, was ist los mit dir? Wir haben das Festmahl vorbereitet. Die 4 Sachen sind für mich und Marbo hat auch 4 Stück davon. Jeder hat 4. Und das kostet zusammen 5 Euro, ungefähr pipapo. Das heißt pro Person 2,50 Euro. Das zusammen 2,50 Euro. Das ist wirklich mächtig. Das ist wirklich Macht. Guck mal, wie viel Soße die da drauf getan haben. Die ist richtig scharf, die Soße, die tötet euch. Die kennen wir noch nicht, die hier kennen wir. Aber mal schauen, wie scharf die Wir ist. probieren erstmal die hier. Auf jeden Fall hauen wir jetzt rein. Das wird so lecker sein, das ist so krass. Das ist wirklich besser als KFC. Und viel, viel günstiger. Das ist wirklich krass. Wow. So Leute, jetzt nochmal zum Abschluss ein Fazit. Wir würden nämlich sagen, das Essen hier in Bali, halt in Indonesien, ist für uns sehr, sehr lecker gewesen. Fast immer war unsere Bewertung 8 von 10 oder 10 von 10. Hat uns richtig gefallen, vor allem das scharfe Essen hat uns einfach sehr gefallen. Die Preise waren hier super. Wir waren immer in so Warungen, das sind so kleine Imbisse, das sind so, wie heißt es übersetzt, Straßenimbisse, glaube ich. Ja. Warung, Straßenimbiss. Und da müsst ihr mal hingehen, da gibt es richtig gute Preise. 10k, 15k, 20k. Also geht nicht in die Restaurants oder Cafés, geht bei den Locals rein. Das Essen, wenn ihr scharfes Essen mögt, ist perfekt. Wirklich nur zu empfehlen. Wir haben hier gute Erfahrungen gemacht. In den Warungen war es immer perfekt, top. Lasst euch aber nicht abziehen. Achtet vielleicht manchmal darauf, dass die Person vor euch irgendwie ein Einheimischer ist und dann seht ihr, was für einen Preis die zahlen und dann sagt ihr genau dasselbe. Also lasst euch nicht abziehen. Genießt das heftige Essen, das günstige Essen. Und wir hoffen, das kleine Food Review Video hat euch gefallen. Lasst gerne eine Bewertung da, lasst gerne ein Abo da, checkt die anderen Vlogs ab. Ihr seid die Besten, haut rein, ciao. Bruder, ich geb Gas, hab Talent. Will hoch zu den Stars, Zahlen brennen. Wir riskieren viel nur für Geld. Mehr Euro, Lila, Dollar, Money, Grand. Bruder, ich geb Gas, hab Talent. Will hoch zu den Stars, Zahlen brennen. Wir riskieren viel nur für Geld. Mehr Euro, Lila, Dollar, Money, Grand.